Isch e Vogel z'flüge? Der Chris und der Raffi fragen sich, was das echt ist, obwohl sie es wissen. Genau. Und das, Und haben fest vor, jetzt dort zu gehen. Wie ihr vielleicht merkt, sind wir an einem anderen Place. In der Sonne, im Gegensatz zum Regen von der letzten Folge. Stimmt. Und zwar hat der Chris gefunden, er kann es nicht lange mitspielen. Und er hat Nicht gefunden, ganz. Ich brauche den Raffi nicht zum Spielen. Ja, das stimmt. Und ja, deswegen, nein. Es ist so, Ich habe ein bisschen Zeugs vorbereitet. Genau. Er hat gefunden, dass wir in Zukunft nicht mehr so abkacken und dass wir auch schneller vorwärts kommen. Und ein bisschen weniger spulen müssen. Genau, vor allem. Weil er findet es enorm mühsam, das in seinem Adobe Premiere reinzumachen und ein bisschen zu spulen. Es ist auch nicht wahnsinnig spannend zum Zuschauen, habe ich das Gefühl. Ja, also pff, Und darum habe ich jetzt ein paar Sachen vorbereitet. Er hat Mise en place gemacht. Genau, ja, das ist eine wunderschöne Art zum Sagen. Genau. Vor allem der Raffi hat auch nicht wollen, dass wir die ganze Zeit Upgrades machen müssen und so. Und darum habe ich jetzt ganz viele Upgrades schon gemacht. Und auch offscreen ein bisschen Zeugs gesammelt und so. Ja, nein, wir möchten ja wirklich auch, dass es vorwärts geht. Also, wir spielen ja gerne miteinander, aber wir möchten, zu viel, dass wir nicht zu viel. nicht allzu viel, dass es auch bald mal wieder rum ist und wir uns auf die wichtigen und schönen Sachen im Leben können konzentrieren. Und Zum wir möchten Beispiel- auch die Story durchrassen oder durchreißen. Genau. Oh, im Baum rein. George, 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 George of the Jungle. Strong as he can be. George, George, George of the Jungle. Watch out for that tree. Das ist Watch out for that tree. mein Holz-Loot-Farm-Spot. Ich glaube, das ist der Holz-Loot-Farm-Spot von allen. Schon? Heya! Batz! Ja, da für Tabula Rasa, oder wie heißt der Ort dort? Was? Der Ort, ich weiß nicht, wie das ist. Wow, schau, der Vogel. Ja, das ist recht cool. Ja. Hä, wieso hat es jetzt den nicht genommen? Egal. Brauchst du Holz? Du brauchst immer Holz. Das ist so gut. Das ist recht angenehm, ja. Haben wir da noch einen Slot frei eigentlich? Jawohl, dann nehmen wir doch die. Dankeschön. Le Axt. Das auch. Das ist wirklich der Holzfarm-Spot für alle, ja. Das macht auch Sinn, oder? Also ich bin sicher, dass das wahrscheinlich auch der Grund ist, warum das der da ist überhaupt. Meinst du nicht nur einfach ein bisschen für die Optik? Ja, es ist sicher auch sonst ein cooler Ort zum Anschauen, aber Chilis. Aha, ja, Chili? Logisch, macht Sinn. Wieso macht das Sinn? Weil wir jetzt in ein kaltes Gebiet gehen. Ah. Also da jetzt noch nicht gerade, aber dann später gerade. Wenn wir da ein bisschen in die Höhe gehen. Ich Können wir muss. noch eine neue Rüstung kaufen. Ah ja, genau, jetzt sehen wir zum ersten Mal eigentlich, abgesehen vom Cast, da die wie heisst es auf Deutsch? Orni. Orni, hä? Okay. Und ja. Hat es nicht mal noch zu Zeiten von. Die sind zuerst mal auftaucht bei The Wind Waker. Ja. Und da hat es so komische Theorien gegeben, dass sie von den Soras abstammen. Das ist keine Theorie. Geschmeiß. Ja, aber Das ist Canon, das ist so. Okay, aber wieso existieren sie da zeitgleich? Ja, das ist eben das Problem, das Eben, die meisten also ist das Leute nicht Canon. haben. Mal. Definitiv. Ja, Wo steht das? Haben sie es im Im Hyrule Hyrule Historia? Historia. Haben sie es angeschrieben? Ja, klar. Oh. Vor allem, schau mal, die Medli, das ist oder Medoli heisst sie, glaube ich, auf Deutsch. Weiß es nicht mehr. Sie ist der Nachfahre vom einen Weisen, wo ja auch die Harfe hatte. Und das war ein Zora gewesen, oder die Sepp. Ich weiß nicht, ob es ein Mann oder eine Frau war. Das ist fix. Ja, stimmt, ja. Es macht zwar keinen Sinn, dass Fisch sich in Vögel. Ja gut, nein, ich meine, das macht schon Sinn. Aber Ja, also es meine, ist wir sind auch mal definitiv so. Einzeller gewesen, gell? Also. Ja, das ist so, ja. Ich finde es noch ein richtig cooler Titan. Voll, Ich habe keine Ahnung mehr von den Rätsel. Schon. Keine Ahnung Ich habe mehr. das Gefühl, ich habe es gerade erst gespielt. Ah ja, stimmt, ich habe Zelda gerade erst mal durchgespielt. Ah ja? Ja. Okay, cool. Ich habe es nie nochmal durchgespielt. Nicht? Ich habe meinen eigenen ersten Speicherplatz. Ich spiele es jetzt eigentlich mit dir nochmal durch. Okay, cool. Das ist schön. Ich würde da gerne das Dings wieder mal spielen. Das Twilight Princess. Da wäre ich dabei. Das wäre echt noch eine coole Sache. Machen wir. Wir könnten wirklich immer etwas Aktuelles Let's Playen in Zukunft und einen Klassiker. Das Oder? klingt eigentlich nicht so schlecht. Ja. Und dann können wir das nächste Mal, wenn wir dann wieder, weil wir haben ja eigentlich das Mario zum jetzigen Zeitpunkt die Hauptstory ab. Ah, die Musik. Ja gut, die, die das schauen, die wissen das noch nicht. Ja, eben, aber eben, das können wir jetzt ja sagen. Oder? Wann kommt der? Ah nein, das können wir nicht sagen. Nein. Ja, in entfernter Zukunft werden wir das Mario abgeschlossen haben von der Hauptstory her. Und suchen ein neues Futter. Genau. Und dann wäre das eigentlich wirklich nicht mal so eine schlechte Idee, auf das HD-Remake von Twilight Princess. Twilight Princess. Ja, das ist mir empfallen. Ja, das gemerkt. Abgefallen, entgefallen, eingefallen. Gefallen tut es mir auf jeden Fall. Sehr schön gerettet. Ja, stimmt, ja. Hey, zähl mal unsere Herzchen, die wir dort haben. 2, 4, 6, oh, ich bin rausgegangen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Nur die roten. Aha, also dann nochmal zwei weniger, also 5. Was, fünf? Ja, blöd, du extra, du doch lachen und sagen, oh, kannst nicht rechnen. Nein, das habe ich nicht gesagt. 11. 11. Okay. Plus. 2, 4, 6, 8, 10, 11, ja. Okay. 11, 12, Hast du die Majora-Maske gefunden? 13. Ja. Ja, das heisst. Ah, DLCs hast du automatisch auch, oder? Ja, natürlich, ja. Das heisst, eigentlich hätten wir genug Herzchen, um bestimmte Waffen zu holen. Ja, brauchst du 10. 13. 13, ah, aber zählst du die Geilen auch? Nein, natürlich nicht. Aber ich habe zwei Stamina-Dinger. Das können wir austauschen. Wow. Easy. Ich meine, wir machen keine blöde Shrines, sondern Story. Aha. Ja, den haben wir schnell. Ich kenne die Lösung für den. Aha. Ich kenne die Lösung für den. Ich bin der Chris. Ja, stimmt. Es macht schon Sinn, was du da machst, ja. Ich glaube, der Chris hat ein Lösungsbüchlein. Nein, ich bin einfach sonst gut. Pff, mich nicht. Was ich möchte. Okay, und dann? Hä? Und jetzt? Hä? Und dann? Sag mal. Hä? Und jetzt? Hä? Oh. Oh. Tatsächlich. Ah nein, ah doch. Oh. Ja, hallo? Ah, es ist wirklich schnell gegangen. Ja, gell? Hast du das angeschaut und gewusst oder hast du schon gewusst? Also ist dir gerade in den Sinn gekommen, was du angeschaut hast, ist klar gewesen, so Masterbrain-mäßig, so als würdest du, wie heisst der Würfel? Der Rubik's Cube. Genau, als würdest du den anschauen und schon Bewegungen vor dir sehen. Hey, da gibt's Kids, Gottverdammt, hey. Ja, es ist eine Übungssache, glaube ich. Ist das eine Übungssache? Ja, soweit. Gibt's eine Struktur, eine Technik? Ja, klar. Das kannst du lernen. Ja, Ich habe es nie gelernt Nein. und ich kann es auch nicht. Und es Nein. interessiert mich zu wenig, ehrlich gesagt. Definitiv, ja. Weil ich wüsste nicht, was ich mit dem Skill soll anfangen. Aber es ist YouTube-Videos möglich, ja. machen, wie schnell das bist. Ah ja, klar, ja. Das Wäre etwas, hä? ist gut, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. So, also jetzt zeig mal etwas da in dieser Folge. Es ist noch nichts passiert, außer Ja, hallo, wir haben einen Orb geholt. Jetzt haben wir schon wieder drei. Ein was? Ein Orb. Eine Kugel. Aha. Heißt das Orb? Ich weiß es gar nicht mehr. Jedes Mal, wenn du mich fragst, was heisst im Englischen, vergiss ich es sofort. Das ist Sofort. Das ist so Instantaneously. ein Vergesstrigger. Ja. Oh, schau mal da. So, Oh, das ist so cool, die Eule. Gell? Bla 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 bla. Genau. Bla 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 bla. Sicher, Bla, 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 okay, ja, ist gut, ja, ist gut, ja, okay. danke, Hilf uns bitte, bitte, hilf uns, bla bla bla. Titanrecken Ah. von Medo. Okay, gut. So, jetzt gehen wir da mit dieser Kollegin da reden. Wieso? Das ist die Frau von dem Krieger, die versucht hat, Mamedo anzugreifen. Ah, geht's nur, wenn wir mit ihr schwätzen? Nein. Mal, Das du musst geht zuerst so. mit ihm reden, dann mit ihr. Sie sagt dir, wo ihr Mann ist, dann triggert es die Erinnerung. Und danach gehen wir ihren Mann besuchen. Der ist dort hinten bei dem Shrine, den ich schon aktiviert habe. Da, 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 da. Wenn wir das schauen und uns nochmal aufregen über den Rivali. Das ist wirklich so ein kleiner Rivali. Ja, das ist wahrscheinlich der Grund, warum das so heisst. Meinst du? Ja, ziemlich sicher. Oder wenn wir es überspringen. Skip. Nur noch bis er vorgekommen ist und. Sobald wir ihn sehen, so, nein. Ah ja, das ist noch eine coole Cutscene, interessant, ja. Cool, so, was ist das? Ah, okay, weg. Ich meine, das ist so der Beste, der Arsch. Du bist tot und niemand erinnert sich an dich. Du Scheißgesicht. Also. Wahrscheinlich ist er so dort gestanden und dann so die Augen hinter so. Und sie dann so, wow, was ist mit dem, wow, was ist mit dem, was soll ich mit dem Mensch anfangen, Scheiße. Der hat gar keine Feder, ich finde den komisch. Ja, wirklich. So. Ah, oh wow, sehr gut vorbereitet. Gell? Ah, das ist wirklich, Ja, ich als weiss, was hättest ich du dir mache. Etwas überlegt. Ich habe mir etwas überlegt, hallo? Ja. Also, der Grund, warum dass wir den zuerst machen, ist, weil ja die Belohnung ist ja der Supersprung. Tut das Knie weh? Ja. Ah, das ist nicht gut. Naja, gibt's. Das gibt einen Supersprung und dann mit dem kommen wir an recht viele Orte besser ran und können Türme besser rein und es wird einfach alles wird einfacher und weniger mühsam. Darum machen wir das zuerst. Supersprung ist ja eigentlich der falsche Ausdruck. Ja, Es ist mehr ein super Aufwind. Das stimmt. Auf das wir darüber geschwätzt haben. Dings hast du auch aufgeratet. Hä? Was? Upgradet. Upgradet. Oh, stimmt, eigentlich sollten wir gar nicht da hin zuerst. Wieso? Sondern, Wieso? Wie, was? Weil, Weil, nämlich. Nämlich, Also, erstens. Emily, immer wenn sie etwas erzählt, so. Also, erstens. Auch wenn's nur etwas ist. Genau. Oh, das Mädchen. Erstens, das und das und das, okay. Und zweitens, Also, erstens. Ah ja, das ist nur noch 2 Minuten und dann bin endlich ich dran. No. Ich freue mich jetzt. Zum ersten Mal freue ich mich, mit dir zusammen zu spielen. Ah. Nein, Blödsinn. Wohin Du musst freust du? dich. Ah, das hättest du jetzt echt nicht müssen. Mal, Wieso? Das Ding können wir jetzt upgraden. Welches Ding? Das Ding, das ich jetzt da habe. Weil ich. Jetzt tut er, weißt, macht er sich extra, sagt, ich habe 3 Tage vorbereitet. Und das, was wir als allererstes brauchen, muss er dann noch während der Folge Ja, vorbereiten. ich kann nicht können ins Dorf hineingehen, Raffi. Darum habe ich das Ding habe ich gedacht, noch nicht können. 17, das langt. Was hast du noch nicht können? Die Rüstung kannst du ja nur in diesem Dorf kaufen. Und ich kann nicht ins Dorf hineingehen bei den Vorbereitungen. Das habe ich alles bei allen übersprungen. Okay. Stimmt. Oh shit. Ah nein! Oh, Das ist aber easy, das kann ich machen. Ja. Das kann ich machen. Ja, hast du noch eine Minute Zeit? Hey. Und ich brauche ja Nummer 9. Also von dem her. Ja, wo ist ein paar Schleim und Feuerpfeil? Ja. Ja, easy. Oder so. Wow. Wie gut kombiniert. Zum Glück hast du die auch geholt. Hast du die bewusst geholt? Klar. Ja, logisch. Was zum Upgraden? Ja. Hast du ein Plänchen daheim oder weißt du das auswendig? Ich weiss die Sachen mit der Zeit ein bisschen auswendig. Okay. Ich habe keine Ahnung. Ich mache das beim Upgraden so. Ich laufe das Zeugs durch, sammle ein, was ich finde, und gehe dann zu einer, schaue, was das Upgraden kann. Und Nein, ich mache das ein bisschen strategischer. Ich habe meistens bei gewissen Sachen, für wichtige Sachen, habe ich eine Liste. Also, wo du die aufschreibst. Mhm. Hä? Wow. Es wäre Ja. natürlich cool, wenn wir jetzt zwei Upgrades könnten machen, weil dann wären wir eisfest. Aber ich habe das Gefühl, wenn wir halt schauen, aber ich habe das Gefühl, wir haben nicht genug Sachen. Aber das sehen wir jetzt dann gerade. Ja. Ja, ich weiß, hör auf. Also. Roter Schleim, das lange nicht. Aber wegen Blutkraut, Mensch. Wir können. Ja. Was war es? Glutkraut. Glutkraut heisst das Ja. Ding. Oh mein Gott, okay. Ich kenne das gar nicht. Ich bin da nicht so der Profi. Von denen brauchen wir auch 9. Ne? Aber das machen wir jetzt nicht. Das langt nicht. Danke vielmals. Ja, keine Angst. Your time is up. Ich habe auch schon Zeugs gesammelt für die Zora-Rüstung. Das heisst, sobald wir dort alle Teile haben, können wir das auch schon upgraden. Und ich habe die Sheikah-Rüstung geholt. Ich habe und die ist upgradet. Und was ich mit dir zusammen auch machen will, in der nächsten Folge dann, oder in der übernächsten wahrscheinlich eher, ist nein, stimmt. Ja, ich habe es gemerkt. Gut. Und währenddem wir durchs Raumzeitkontinuum reisen, via Schickenstein, verabschieden wir uns von euch. Bye bye. Tschüss. Ich gehe, glaube, heute Abend zu meiner Freundin schlafen. Ich halte es nicht mehr aus, hey. Nein, nicht wegen dem, nein. Einfach Ja, ist schon gut, schon gut, schon Alter, gut, ich mag nicht mehr allein pennen. Ich mag nicht mehr. Nein, es schießt mich an, ich werde depressiv. Wirklich, wirklich. Oh. Nein, no joke. Nein, ist okay. Sie ist wie so eine Batterie für mich, weißt du, wie ich meine? Ich kann mich emotional aufladen bei ihr. Und so, es schlaucht mich einfach grauenhaft. Das ist eben, Alter, ich habe das noch nie gehabt. Ich bin so schon mal froh gewesen, wenn meine Alte weg war. Ja, dann weißt du, dass das die richtige ist. That's love, bro.